Haben wir ja schon oft genug gehört jetzt. So, der noch. Lefty schickt mich. Ich hab Wasser für dich. Danke, Mann. Ich war schon kurz davor, den Den Schlamm zu saufen, richtig. Jetzt hätten wir die 10, 12 Wasser haben wir jetzt verteilt. Hey du! Gut gemacht. Du bist ja zu was zu gebrauchen. Ich denke, das ist genau die richtige Aufgabe für dich. Du wirst das ab jetzt jeden Tag tun. Fang direkt wieder damit an. Das glaub ich aber nicht, dass wir da jeden Tag das Wasser verteilen. Weil wir haben ja viel andere Aufgaben. Ich hab Sumpfkraut dabei. Willst du was? Warum nicht? Gib mir was für 10 Erz. Frag mal ein paar von den anderen Jungs, die wollen sicher auch was. Ja, das glaub ich ja. Pass auf deinen Rücken auf. So, jetzt haben wir noch. Ich glaube, es waren noch drei. Drei haben wir noch. Vom grünen Novizen. Jetzt fragen wir mal den da. Wie sieht's aus? Verpiss dich! Ja, der kann kein Kraut gebrauchen. Ja, aber der. Ich hab Sumpfkraut dabei. Willst du was? Warum nicht? Gib mir was für 10 Erz. Frag mal ein paar von den anderen Jungs, die wollen sicher auch was. Auf jeden Fall. Hey, ein neues Gesicht. Wer bist du? Ich bin Gorn, Söldner der Magier. Man darf auch nicht alles glauben, was man Was machst du als Söldner der Magier? Lee hat mit den Magiern eine Abmachung getroffen. Er heuert die besten Kämpfer an, die in der Kolonie zu finden sind, also uns. Wir sorgen dafür, dass die Schürfer ungestört Erz abbauen können, und halten den Magiern den Rücken frei. Die Magier kümmern sich darum, dass wir hier rauskommen. Und einen kleinen Teil des Erzes bekommen wir als Sold. Kann ich hier irgendwo pennen, ohne dass ich vorher jemand aus einer Hütte prügeln muss? Ich fürchte nicht. Aber wenn du das wirklich vorhast, geh zu Shrike. Er hat sich die Hütte ganz vorne am Höhleneingang geschnappt. Sie stand leer. Aber eigentlich gehörte sie uns. Uns? Den Söldnern eben. Söldner und Banditen leben hier getrennt. Und normalerweise hat keiner aus Lares Bande was auf dieser Seite des großen Loches zu suchen. Im Grunde ist es völlig egal. Aber er hat niemanden gefragt. Und man kann den Banditen nicht alles durchgehen lassen, sonst werden sie aufmüpfig. Was muss ich tun, um im neuen Lager aufgenommen zu werden? Bevor dich Lee aufnimmt, musst du lernen, besser zu kämpfen. Egal mit welcher Waffe, aber du musst gut sein. Außerdem musst du viel Erfahrung haben mit dem Leben hier und allem. Wenn du keine Lust hast, in die anderen Lager zu gehen, solltest du dich den Banditen anschließen, bevor du als Söldner anfängst. Bis später. Hey du! Dein Glück. Aber ich hätte dir auch gerne die Fresse poliert. So. Da hätten wir noch ein paar. Ja, man darf auch nicht alles Die vielleicht Sumpfkraut gebrauchen könnten. Willst du etwas Sumpfkraut? Gib her. Hier, 10 Erz. Wenn du wieder mal was hast, du weißt Bescheid. Aber nicht besonders schlau. Früher wär das ganz anders gelaufen. Einen haben wir noch. Willst du etwas Sumpfkraut? Gib her. Hier, 10 Erz. Wenn du wieder mal was hast, du weißt Bescheid. So, Sumpfkraut haben wir alles verkauft. Verlass dich auf jemanden und du bist. Ja, ich glaub, wir braten noch ein bissel Fleisch. Weil es mehr Lebenspunkte einbringt. Ich halte mich da raus. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Nicht besonders schlau. So, der Lurker. Der war ja da drüben. So, da hätt man. Wir speichern. Mal schauen, ob man jetzt klar kriegen. Ja. Hat aber beim zweiten Mal bestens hingehaut. So, das klappt also immer noch net. So, wir suchen unseren Schlafplatz. Oder haut des nicht hie, oder? Doch. Oh, jetzt werden uns die Schläge wieder aufhalten. Hey du! Ich habe dir doch gesagt, du sollst den Bauern Wasser bringen. Ich mag es nicht, wenn man mir Sachen verspricht und sie dann nicht hält. Ach, jetzt schießt er, oder? Ja, also irgendwie, den müssen wir bei Gelegenheit mal ein paar aufs Maul geben. Manche lernen eben gar nichts. Aber bald. Wenn wir uns an den Viechern probieren. Nein, wir probieren uns da unten. Die sind eher unsere Kragenweite. Die schaffen wir auf jeden Fall, wenn sie einzeln auf uns zukommen. So, speichern. Und ab geht's. Aber nur einzeln. Wenn ich bitten darf, weil alle zwei auf einmal wird schwer. Komm schon.